Ja, Gott, um Himmels Willen, ich sehe es gerade hier, Rechtschreibfehler, wollte. Also muss man natürlich mit zwei L und nur einem T geschrieben werden, aber das macht nichts. Das ganze Leben ist wie eine Zugfahrt. Die einen steigen ein, viele andere steigen aus und nur ganz, ganz wenige begleiten deinen Weg bis zum Schluss. Der Spruch, diese Aussage ist nicht von mir, sondern vom Willi. Ist aber auch nicht sein richtiger Name, aber vom Willi. Und könnt ihr dann anschauen, anhören, in erster Linie anhören, weil es ein Audio ist bei VK, BitChute, Odyssey oder Rumble. Ich denke, es rentiert sich oder kann sich auf jeden Fall auch rentieren. Und jetzt viel Spaß dabei. Okay.